Liebe Angehörige der FAU, liebe Studierende, meine sehr verehrten Damen und Herren, seit gut einem Jahr hat uns das Coronavirus fest im Griff und kaum ein gesellschaftlicher Bereich ist so stark von der Pandemie betroffen wie unsere Schulen. Darüber spreche ich mit meinem heutigen Gast. Frau Professorin Dr. Sonja Ertl ist bei uns Professorin für Grundschulpädagogik und Didaktik. Liebe Frau Ertl, seien Sie gegrüßt. Wie geht es Ihnen? Hallo, Herr Honecker, mir geht es sehr gut. Ich bin hier in meinem Homeoffice, bin gesund und munter und von dem her alles bestens. Ich hatte es gerade schon angesprochen, seit über einem Jahr haben wir nun die Pandemie und der Schulunterricht läuft zum Teil unter deutlich erschwerten Bedingungen. Wie bewerten Sie denn als Pädagogin die aktuelle Situation und dieses zurückliegende Jahr? Ja, das Jahr lässt sich aus meiner Sicht nicht pauschal bewerten. Es gibt Verschiedenes. Wenn wir beispielsweise den Impuls betrachten, der im Bereich des digitalen Lernens in die Schulen durch die Corona-Pandemie gekommen ist, dann ist es was ich beispielsweise sehr positiv bewerte. Denn bis dahin war die Nutzung digitaler Medien und auch das digitale Lernen in den Schulen nicht so weit verbreitet, wie das beispielsweise die KMK oder auch die Lehrpläne vorsehen und wie wir auch als Pädagogen und Pädagoginnen uns das wünschen würden. Allerdings kam ja genau dieser Impuls dann eben durch die Pandemie sozusagen mit der Brechstange für Kinder, Lehrkräfte und ja auch die Eltern der Schülerinnen und Schüler und hat alle Beteiligten ja vor große Herausforderungen gestellt, weil ja zum Teil weder die notwendige Infrastruktur noch die technische Ausstattung oder auch die entsprechenden notwendigen Kompetenzen auf Seiten der Lehrkräfte und der Kinder gegeben waren. Da hat sich in dem letzten Jahr unheimlich viel getan und ich gehe auch davon aus, dass die Elemente des digitalen Lernens nach der Pandemie im Unterricht bestehen bleiben. Und dass da im letzten Jahr nicht alles reibungslos geklappt hat, das konnte man ja auch in den Medien in einer Vielzahl lesen. Es gab allerdings auch sehr gute und positive Beispiele, wie damit umgegangen wurde, nur davon hat man leider eher weniger gehört. Wenn wir jetzt allerdings die Lernenden in den Blick nehmen, dann ist das letzte Jahr durchaus kritischer zu betrachten. Denn da ist davon auszugehen, dass tatsächlich insbesondere die bildungsbenachteiligten Kinder in der Pandemiesituation noch mal näher benachteiligt werden, weil insbesondere die Kinder diejenigen sind, die häufig dann eben nicht die notwendige Unterstützung und Struktur erhalten, die sie eben für ihre individuellen Lernprozesse und ihre Lernfortschritte auch brauchen. Da hat sich nämlich beispielsweise gezeigt, dass es insbesondere die Kinder aus sozial schwächeren Familien sind, denen beispielsweise nicht die notwendige technische Ausstattung zur Verfügung stand, um überhaupt an einem Distanzunterricht beispielsweise teilzunehmen. Auch da hat sich viel im letzten Jahr getan, aber es gibt dann natürlich einfach noch weitere Beeinträchtigungen. Manche Kinder hatten dann wieder nicht die notwendige Unterstützung, beispielsweise durchs Elternhaus, aufgrund von Doppelbelastungen, aufgrund von sprachlichen Barrieren und so weiter. Bei wieder anderen Kindern sind dann die Förderangebote durch die Schulen weggebrochen oder es hat auch einfach die Strukturierung des Tagesablaufs eben durch den Schulalltag an sich einfach gefehlt. Und insbesondere gerade auch bei den jüngeren Lernenden sind einfach feste Regeln und Rituale unheimlich wichtig für das Lernen. Und das ist einfach was durch das Distanzlernen nicht so gegeben ist. Und wie schon angeklungen, trifft es natürlich nicht nur die Kinder und Jugendlichen, sondern eben auch zum Teil deren Eltern und natürlich auch die Lehrkräfte, die ja dann insbesondere im ersten Lockdown sich einfach schnell umstellen mussten und dann im weiteren Verlauf des Jahres dann dieser permanente Wechsel einfach von Distanzlernen, Wechselunterricht und Präsenzunterricht, der für alle Beteiligten einfach dann sehr herausfordernd ist. Versetzen wir uns doch mal in die Situation der Betroffenen. Wie gehen denn Kinder und Jugendliche mit der Krise um? Ja, die Kinder und Jugendlichen gehen natürlich genauso wie wir auch sehr unterschiedlich mit der Krise und der Pandemiesituation, jetzt insbesondere auch im schulischen Lernen um. Denn die Kinder haben einfach unterschiedliche Voraussetzungen und auch unterschiedliche Unterstützungsangebote, durch die sie dann die Lernangebote beispielsweise auch im Distanzlernen entweder besser oder eher weniger gut nutzen können. Und so wie bei uns auch, haben auch die Kinder und Jugendliche einfach unterschiedliche Ressourcen,
auf die sie zurückgreifen können, um auch mit den belastenden Situationen einfach umgehen zu können. Mhm. Aber es gibt da eine bayerische Untersuchung mittlerweile, die am Ende des letzten Schuljahres Kinder, Lehrkräfte und Eltern dazu befragt hat, wie es ihnen denn im ersten Lockdown und dann eben im weiteren Schuljahr mit der Pandemie und eben auch dem Distanzlernen gegangen ist. Und in dieser Untersuchung hat sich gezeigt, dass es für die Kinder und Jugendlichen beim Distanzlernen vor allem schwierig ist, sich selber zu motivieren, auch selbstdiszipliniert zu arbeiten und dass insbesondere auch beim Lernen einfach der soziale Austausch mit den Klassenkameraden und Klassenkameradinnen fehlt. Das war jetzt natürlich nur ein Einblick aus dem ersten Lockdown und dem ersten Halbjahr. Das Ganze geht jetzt doch schon ein Jahr, wie Sie vorher auch gesagt hatten. Und da ist natürlich einfach noch weitere Forschung notwendig, um hier auch dann die langfristigen Einblicke zu bekommen. Aber gerade das ist ein Bereich, der beispielsweise insbesondere auch vom Bund, der da aktuell Forschung unterstützt, um hier mehr zu erfahren. Mhm. Sie haben es vorhin schon angesprochen, die Pandemie, die kam ja sehr unvermittelt und die technischen Voraussetzungen für Homeschooling etc. waren ja nicht gegeben. Und es hat einige Zeit gebraucht, bis sich das ganze System eingeschwungen hat. Wir hatten auch im letzten Winter die Situation, dass die Schülerinnen und Schüler in Schulen saßen, in kalten Räumen, weil die Fenster geöffnet bleiben mussten. Wir hatten auch wir haben derzeit die Situation, dass durch Corona-Tests kostbare Schulzeit auch verloren geht. Jetzt mal Hand aufs Herz. Haben unsere Schülerinnen und Schüler überhaupt die Chance, etwas zu lernen und sich vorzubereiten für ihren angestrebten Schulabschluss? Ja, also da würde ich auf jeden Fall sagen, dass die Kinder und Jugendliche die Chance hatten, was zu lernen und dass sie auch was gelernt haben. Also letztendlich ist ja Unterricht, egal ob als Präsenzunterricht oder Distanzunterricht, ob mit Corona oder ohne Corona, erstmal immer ein Lernangebot, das die Lehrkräfte den Kindern und Jugendlichen zur Verfügung stellen. Und dieses Lernangebot nutzen eben die Schülerinnen und Schüler dann abhängig von ihren individuellen Voraussetzungen und natürlich auch von den sonstigen Kontextmerkmalen, in denen ihr Lernen eingebettet ist. Allerdings ist hier schon zu vermuten, dass da insbesondere einfach die primären und sekundären Herkunftseffekte der Schülerinnen und Schüler, die generell im Bildungsbereich zu Benachteiligungen und Chancenungleichheiten führen, dass die einfach nochmal verstärkt wirksam werden. Mhm. Für den ersten Lockdown, also vor ziemlich genau einem Jahr, gab es eine Hamburger Untersuchung, die sich dann im Sommer, Herbst rein im Bereich des Leseverstehens und der mathematischen Kompetenzen angeschaut haben, inwiefern es da Unterschiede gibt. Und da konnte für die letztjährige Schülerkohorte kein Nachteil im Vergleich zu den vorhergehenden Schuljahrgängen festgestellt werden. Allerdings war das nur der erste Lockdown. Das Ganze geht jetzt ja doch schon eine ganze Zeit länger. Da wird es noch ein bisschen dauern. Wir werden jetzt dann in den nächsten Monaten hier einen ersten Einblick kriegen, wenn die Vergleichsarbeiten, die ja jährlich in den Jahrgangsstufen 3 und 8 stattfinden, wenn die durchgeführt und ausgewertet sind. Die sind im letzten Jahr tatsächlich aufgrund von der Corona-Pandemie ausgefallen, sollen aber in diesem Schuljahr wieder stattfinden. Und da haben wir dann zum ersten Mal so einen Vergleich auch jetzt nach einem Jahr Corona, wie denn da die Leistungen beispielsweise im Vergleich zu den Vorjahreskohorten sind. Und hinsichtlich tatsächlich langfristiger Effekte im Bereich des Lernens oder auch im Bereich der Benachteiligung, da gehe ich davon aus, dass uns da dann erst die großen Schulleistungsvergleichsstudien wie PISA, IGLO und TIMSS dann letztendlich Aufschluss geben können. Das heißt, Sie betrachten das zurückliegende Schuljahr nicht als verlorenes Schuljahr. Verstehe ich Sie da richtig? Richtig. Ich würde es definitiv nicht als verlorenes Schuljahr bezeichnen und vor allem auch eben nicht für alle Kinder. Und neben dem Lernangebot, das die Lehrkräfte den Schülerinnen und Schülern zur Verfügung stellen, unterstützen die Lehrerinnen und Lehrer ja auch das Lernen der Kinder und Jugendlichen zu Hause. Hier findet natürlich auch Feedback, also Rückmeldungen zum Lernen statt. Das hat eben auch die vorher erwähnte Studie gezeigt. Das bestätigen auch Kinder und Eltern, dass sie von ihren Lehrkräften hier tatsächlich auch Rückmeldungen zu ihrem Lernen bekommen. Und wir wissen ja, dass Feedback unheimlich wichtig ist für Lernen, Leisten und aber auch die Motivation. Allerdings muss man schon auch sagen, das Feedback hat sich vorrangig natürlich auf eine Rückmeldung von richtig und falsch bearbeiteten Aufgaben bezogen.
und eher weniger tatsächlich auf die konkreten Lernprozesse, was natürlich besonders wichtig ist. Und das ist natürlich schon auch zum Teil der Situation des Distanzlernens geschuldet. Hier sind natürlich die Lernprozesse nicht so gut zu begleiten wie im Präsenzunterricht. Und auch dieser Bereich des individuellen Feedbackgebens war ein Faktor, den die Lehrkräfte im ersten Lockdown beispielsweise als am belastendsten erlebt haben. Also Sie üben klare Kritik am Distanzlernen und sprechen sich für die Präsenz oder für den Präsenzunterricht aus. Wenn man in die Politik schaut, da weiß man, dass aufgrund der Infektionsentwicklung natürlich Präsenzunterricht sehr kritisch gesehen wird, aber dennoch politisch gewollt ist, trotz des hohen Risikos. Ist denn Lernen vor Ort tatsächlich so viel besser als vor dem Computer aus Ihrer wissenschaftlichen Bewertung heraus? Ja, Lernen umfasst ja letztendlich mal mehr, als sich selbstständig Lerninhalte anzueignen. Und wenn wir da die jüngeren Schülerinnen und Schüler im Blick nehmen, die erlernen ja erst zu Beginn ihrer Schulzeit überhaupt selbst organisiert und eigenverantwortlich zu lernen. Also insbesondere bei den jüngeren Kindern, wie wir es auch in der Politik hören, dass wir für die Grundschülerinnen und Grundschüler auch für Präsenz ermöglichen sollten, womöglich, ist natürlich hier tatsächlich wichtig, um einfach auch das Lernen zu lernen. Zum anderen ist natürlich Lernen, wenn wir es aus konstruktivistischer Perspektive betrachten, wie es ja auch unserem aktuellen Lernverständnis zugrunde liegt, dann ist Lernen ein ko-konstruktiver Prozess. Das heißt, er findet im sozialen Miteinander statt. Und dazu braucht es eben zum einen natürlich die Lehrerinnen und Lehrer, zum anderen aber eben auch die Klassenkameraden und Klassenkameradinnen. Und hier haben wir natürlich auch mittlerweile Möglichkeiten, auch vermehrt über Videoplattformen auch gemeinsames Lernen und Lernen in Gruppen zu ermöglichen. Aber Unterricht umfasst auch mehr als Inhalte zu lernen. Es geht auch um eine Persönlichkeitsentwicklung. Und auch da hat einfach Schule einen ganz klaren Bildungs- und Erziehungsauftrag. Und gerade hier kommt natürlich auch das Distanzlernen einfach an Grenzen. Für die Persönlichkeitsentwicklung ist tatsächlich einfach auch der direkte Austausch notwendig, also das soziale Miteinander der Kinder und Jugendlichen, um auch dieses Gefühl des Eingebundenseins einfach in einer Lerngruppe zu ermöglichen. Und das sind auch eben Aspekte im Bereich der Persönlichkeitsentwicklung, die dann wiederum Einfluss auf das Lernen der Kinder und Jugendlichen haben. Und da bietet einfach der Präsenzunterricht mehr Möglichkeiten. Und das ist auch was, wie es tatsächlich die Kinder und Jugendlichen einschätzen. Auch in dieser Befragung wurden die Kinder und Jugendlichen danach gefragt, wie sie denn das sehen. Hat denn der Präsenzunterricht Vorteile gegenüber dem Distanzlernen? Und auch hier sind sich Kinder und Jugendliche einig, ja, der Präsenzunterricht hat Vorteile, und zwar in verschiedenen Bereichen. Zum einen mal natürlich in der Abwechslung der Unterrichtsmethoden, bietet sich hier natürlich mehr Möglichkeiten in Präsenz. Dann insgesamt auch, wie der Unterricht aufgebaut ist. Die Kinder und Jugendlichen sagen auch, man kann sich einfach in der Schule tatsächlich mehr auf den Lerninhalt konzentrieren als beispielsweise zu Hause. Oder es würden auch die Erklärungen der Klassenlehrkräfte bei Ihnen in Präsenz besser ankommen als eben über Distanz. Und insbesondere natürlich auch hier einfach der Blick auf das Zusammenlernen ist einfach auch klar aus Sicht der Kinder und Jugendlichen einfach vor Ort besser möglich als über die Distanz. Ein klares Votum für Präsenzveranstaltungen. Wir haben ja an der Universität jetzt in den letzten 13 Monaten sehr viele digitale Lehr- und Lernkonzepte nicht nur entwickelt, sondern auch ausprobieren können. Und ich bin mir auch sicher, dass die Universität und die Lehre an der Universität sich zukünftig aufgrund der Corona-Pandemie verändern wird. Das heißt, wir werden digitale Komponenten auch mitnehmen, kombiniert mit Präsenzveranstaltungen. Wie geht denn die Digitalisierung an den Schulen weiter, Ihrer Einschätzung nach? Also wie vorher schon erwähnt zu Beginn, es hat sich auch im Bereich der Digitalisierung in den Schulen ja auch zwangsläufig im letzten Jahr viel getan. Das bestätigen auch verschiedene Untersuchungen. Und auch für die Schulen ist natürlich davon auszugehen, dass sich da die Nutzung digitaler Medien und digitaler Lernangebote auch etablieren wird und die auch weiterhin dann einen gewissen Einzug einfach in den Schulalltag haben werden.
Und hier ist ganz interessant, in Dänemark war beispielsweise die Nutzung digitaler Anwendungen schon vor der Pandemie etabliert. Das heißt, da war die notwendige Infrastruktur gegeben, die technische Ausstattung war entsprechend vorhanden und auch die Kompetenzen sowohl bei Lehrkräften als auch bei den Lernenden waren vorhanden, eben durch diese konsequente Nutzung auch im Präsenzunterricht. Und somit konnte Dänemark beispielsweise, als der Lockdown war, den Unterricht quasi nahtlos fortführen. Und das ist was bei uns einfach nicht der Fall ist. Und da müssen wir natürlich ansetzen, zum einen natürlich in der Lehrkräftefortbildung. Auch hier hat sich im letzten Jahr viel getan, um hier einfach die Medienkompetenzen und auch die Möglichkeiten digitalen Lernens aufzuzeigen und die Kompetenzen der Lehrkräfte weiterzuentwickeln. Aber natürlich müssen da auch wir hier an der Universität in der Lehrkräfteausbildung insbesondere ansetzen, damit eben unsere Studierenden im Lehramt dann schon mit den entsprechenden Kompetenzen beispielsweise ihren Schuldienst antreten. Und da hat sich ja in den letzten Jahren unheimlich viel getan. Zum einen beispielsweise durch die Erweiterungsstudiengänge der Medienpädagogik und insbesondere jetzt auch durch die eingerichteten Digilabs an den einzelnen Standorten, die ja insbesondere eben auch in der Lehrkräfteausbildung die Studierenden eben bei der Entwicklung und Ausbildung der notwendigen Kompetenzen im Bereich der digitalen Medien und der digitalen Lernangebote unterstützen sollen. Sie haben schon den Schwenk in Richtung Universität vollzogen und welche Aufgaben hier auf uns zukommen. Schauen wir mal in Richtung Wintersemester. Wir werden ja eine neue Kohorte von Studierenden bekommen. Was können wir denn als Universität, als FAU tun, damit die Neuen durch Corona keinen Nachteil beim Studienstart haben werden? Also erstmal finde ich, dass da an der FAU tatsächlich schon viel getan wird, um das Ankommen in digitalen Zeiten zu erleichtern. Wir haben ja beispielsweise die Möglichkeit der E-Scouts, die wir auch bei unserem Institut genutzt haben, also ein Angebot von Studierenden für Studierende sozusagen. Und wir haben dieses E-Scout-Programm mit unserem Mentorenprogramm zusammengeschalten. Und so war es eben, dass unsere Mentoren und Mentorinnen, die unsere 550 Erstsemester, die wir im Bereich des Grundschullehramts im Wintersemester hatten, schon vor Semesterbeginn beispielsweise in Empfang genommen haben, über digitale Angebote bei der Stundenplanerstellung unterstützt haben, die Fragen dazu beantwortet haben, wie läuft denn jetzt eigentlich das Semester an der Uni überhaupt ab? Wie funktionieren die Lehrveranstaltungen? Dann haben sie inhaltlich unterstützt, natürlich auch in Kooperation mit uns als Dozierenden, beispielsweise in der Nachbereitung der Inhalte, Vorlesungen pro Seminar und dann natürlich auch in der Klausurvorbereitung. Und das war was von den Erstsemesterstudierenden in der Evaluation sehr positiv bewertet wurde. Also das Angebot von Studierenden für Studierende, aber in Kooperation mit uns als Dozierenden. Und gleichzeitig hat sich da aber auch gezeigt, wenn es darum geht, was könnte man denn noch machen, dass sich auch die Studierenden viel mehr Austausch untereinander wünschen. Und vor allem die Erstsemester zum einen mal, um natürlich andere Studierende kennenzulernen und zum anderen natürlich aber auch, um inhaltlich sich auszutauschen. Und ich habe bei uns beispielsweise die Einführungsvorlesung gemacht und hatte dafür nur eine Webinarlizenz, wo eben keine Breakout-Sessions möglich waren. Und da kam dann von den Studierenden immer wieder, können wir nicht auch in Breakout-Sessions gehen, damit wir dann auch während der Vorlesung mal in Kleingruppen diskutieren können. Und das war eben in dem Fall nicht möglich. Und da, glaube ich, könnte man mit mehr von diesen großen Meeting-Lizenzen, die es ja mittlerweile auch vereinzelt gibt, einfach, ja, wenn man da mehr zur Verfügung hat, könnte man auch hier gerade den Erstsemesterstudierenden auch im Rahmen von den großen Lernveranstaltungen, die im ersten Semester häufig anstehen, einfach den Austausch unterstützen. Und im Hinblick auch auf das Wintersemester insgesamt kann ich mir gut vorstellen, dass wir einfach die digitalen Lehrangebote, die wir jetzt entwickelt haben oder auch einzelne Lernmodule, dass wir die natürlich weiter nutzen sollten. In Online-Semester müssen wir es aber sollten wir auch in die Präsenz gehen können oder dann nächstes Jahr im Sommer, sollten wir ähnlich wie die Schulen auch die Impulse, die auch bei uns jetzt in diesem Bereich gekommen sind, auch künftig nutzen, um das einfach unser Präsenzangebot zu ergänzen und eben auch beispielsweise im Sinne der individuellen Förderung auch unseren Studierenden bei Schwierigkeiten beispielsweise Zusatzangebote zur Verfügung stellen. Das sind wichtige Anregungen, liebe Frau Ertl. Ich danke Ihnen ganz herzlich für das Gespräch, wünsche Ihnen alles Gute und bleiben Sie gesund. Ich bedanke mich auch ganz herzlich. Wiederschauen. Tschüss.